Und wir gehen jetzt in den künstlichen Keller runter, wo ich zwei Räume zur Verfügung gestellt bekommen habe vom Jugendhaus Gaswerk. Mega cool. Für das Fotostudio und ein Musikstudio. Das können wir jetzt mal anschauen. Also da hinten kommt das Film- und das Fotostudio rein. Wo wir wollen allen Leuten, die es interessiert, die da dabei sind, die Möglichkeit geben, ein bisschen mit Kameras und zum Beispiel Backdrops, das heisst Greenscreen, Widescreen und so, Filmkamera vielleicht und Studiobeleuchtung, da ein bisschen Sachen auszuprobieren. Das Zeug kommt dann alles weg. Hier haben wir auch noch mal einen Raum zur Verfügung. Wenn wir auch irgendwie so ein YouTube-Studio, also das heisst einen Tisch, wo man Podcast aufnehmen kann oder ein YouTube-Video aufnehmen oder so, wo wir auch etwas installiert haben, wo jeder sich ein bisschen ausprobieren kann. Und vielleicht auch Sachen hier in den Lagern, die allgemein mit Film und Foto zu tun haben. Vielleicht schafft man sich mal eine Drohne an, die jeder auslehnen kann, oder irgendwie eine Action-Cam, damit man das nicht selber muss, sich jeder selber zutun. Genau. Nachher gehen wir rüber zum Musikstudio. Da unten hat das Jugendhaus Bandroom und einer von denen ist frei geworden, vor 2-3 Monaten oder so, glaube ich. Und den dürfen wir netterweise übernehmen. Der sieht so aus und da innen entsteht dann ein Musikstudio, semi-professionell für alle Bands, die mich natürlich auch, die ich auch persönlich kenne und so, die dann da innen können Demos aufnehmen zum Beispiel. Das wird nicht super professionell, natürlich, das Budget ist einigermaßen begrenzt, aber ich denke, wir kommen etwas recht Solides her über, wo dann wirklich auch das Demo von einer Band definitiv drin liegt. Genau. Und da hinten so vielleicht das Mischpult, vielleicht so eine Gesangskabine und dann in diesem Raum da hinten Schlagzeug, Gitarre, Amps, Bass-Amps, ein Piano, wo wir probieren, möglichst vieles abzudecken auf dem Raum, wo halt möglich ist und mit den Ressourcen, die dann auch möglich sind. Und da kommen dann auch alle ihr ins Spiel, alle Interessierten. Das wird eigentlich ein Gemeinschaftsprojekt, das heisst, wenn ihr irgendwelche, das zählt dann für das Film- und Fotostudio auch, wenn ihr irgendwelche Materialien habt, wo ihr das Gefühl habt, ist für da zu brauchen für die Räume, heisst Kamera, irgendwelche Stativ, jetzt für das Musikstudio irgendein Amp, den ihr nicht mehr braucht, ein Mischpult, Mikrofon, was auch immer, dann dürft ihr mich gerne einfach kontaktieren und dann schauen wir, wo dass wir das alles herbringen und das, was dann am Schluss nicht zusammenkommt, das wird dann einfach gekauft. Genau. Yes.